Heute Morgen war ich bloß ein Tropfen. Ein einzelner Tropfen, aus dem dann ein Fluss wurde. In diesem Fluss entstand Hoffnung. Diese Hoffnung wurde zur reißenden Flut. Eine Flutwelle der Veränderung. Und falls sich jemand gegen uns stellt, spürt er die Welle der Revolution. Eine Flutwelle der Veränderung. Eine Flutwelle der Veränderung. Eine Flutwelle der Veränderung. Eine Flutwelle der Veränderung. Eine Flutwelle der Veränderung.